Ich will, wie es sich gehört, von meinen Männern stehen und kämpfen. Ich will unserem Namen alle Ehre machen. Ich bin ein Bubenberg. Du bist der einzige Bubenberg. Der Sohn erbt das Ansehen und die Aufgaben des Vaters. Und beides muss wachsen im Leben eines Mannes. Nun geh, mein Sohn.